Besonders bei dir, Moritz, Erwin. Stimmt wohl. Aber ich dich hasse. Das stimmt nicht. Nein. Ah. Ein alter Warzone ist es. Was machst du da jetzt? Er scannt die Lage. Oben zwei Grüne schön schon vorbereitet. Richtig, ich muss erst mal die... Erst mal ich wieder. Natürlich wieder da hinten im Eck. Weißt du, das Spiel meint es aber nur gut mit mir. Komm, bohr dich wieder ein. Ganz spannend. Nee, ich bin richtig spannend. Pass auf. Uff. Weißt du, gleich Ei auf den Tisch. Time for a booster shot. All the boats rise. Ach, 6? Jetzt vorschlägen. Erstmal schön hier gegen Hendrik. Der darf nicht wieder gewinnen. Was hast du denn gegen mich? Du hast gerade gewonnen. Ja, und? Neue Runde, neues Glück. Alles wird auf Null gesetzt. Das sagt man immer so, aber das stimmt gar nicht. Du willst mich umbringen? Du willst mich umbringen? Wiesel, ey, dafür willst du vielleicht bluten? Eieieieie. Hallo. Hallo. Was war der denn da unten? Nööööööööööööööööööö. Naldin. Ey, das geht doch bestimmt schief. Natürlich geht das. Nein, das klappt, das klappt. Ja, so nicht. Das wäre dann schon der dritte Fall heute. Bis weiter nach rechts zielen. Am Arsch, ey. Egal, ich muss trotzdem weiter, weil ich es kann. Ich wünsche dir, dass du den Defendant, Your Honor hast. So triffst du doch nichts. Egal, weißt du? Für den nächsten Schub. Das war auch sending a message. Das war sein Standpunkt. Toll. Brau dich nach unten durch. Nein. Das ist gut. Kommt das sowieso nicht raus. Ich probier mal wat. Oh nein, das bedeutet, das wird nix. Kamikaze. Oh, Stefan, das ist viskant. Ah, sauber. Oh. Ich hab doch gesagt, ich probier mal. Dir komm ich da gleich in ein Loch, ey. Oh. Ey, wie, was hatte ich nochmal gesagt, dass ich dich ficken werde? Nein, nein, nein. Du hast gesagt, du willst jetzt erstmal gegen Hayes vorgehen. Häh? Hä? Hä? Sowieso aber nicht in Erinnerung. Ich auch nicht, ey. Oh, das wird aber hasig. Das wird richtig haarig. Komm, Bazooka. Richtig voll draufhauen. Oh, sieh ihn. Fuck. Stubst ihn doch einfach. Oh. Hahaha. Du hast über den Heiligenschein gestubst, ey. Oh, shit. Oh, scheiße, ey. All the boats rise. Ja, wer ist denn da unten drin? Auf dem Präsentierteller, da kannst du wie jede Granate treffen. Was? Wie will ich denn eine Granate da reinwerfen? Da kannst du auch du treffen. Ja. Du hast nichts anderes, ey. Du hast keine Aufmerksamkeit. Ich bin selbst da die Mine ab, ey. Warum spielt Moritz eigentlich mit? Fragen sich jetzt alle Moritz zu arm. Ich bin zu arm für das Spiel, das stimmt wohl. Ich bin zu arm für das Spiel, das stimmt wohl. Junge. Oh, die Mine. Ich hab's nicht gesagt, ich hab's nie gesagt. Oh, mit. Das klingt aber echt wie das epischste Duell aller Zeiten. Ich glaub gar nicht. Nee, sie geht einfach ein Stück zurück und aktiviert. Ich wollte nur ins Versteck, das ist perfekt gelaufen. Ja, genau, ey. Weil ich jetzt hier dran bin, ne? Oh, böse. Warte, warte, warte. Ich werde dich erstmal da oben um die Brote. Das ist gefährlich hier. Ja. Spring da rüber. Fritzin. Nur für dich, Wiesel. Nur für dich, ey. Fritzin, geil. Wenn ich hören will, muss ich fühlen. Er springt rüber und tut es mal. Das wär's. Karpal abspielt, ist geil, Wiesel. Ich glaub, er versucht wieder Mods zu installieren, wie er so oft in letzter Zeit macht. Dicke Brüste-Mod. Dicke Brüste-Mod, ey, geil. Das ist echt die beste Mod. Wiesel hat ihn... Stimmt ja. Das ist Zeit, für einen Böster-Shot. Alles über Reis! Oh, oh, oh. Das ist richtig! Das ist richtig. Die kriegen sie dir hin. Die kriegen sie dir hin. Die kriegen sie dir hin. Bei Oblivien waren die alle zu brunt und zu fett. Das sah richtig dumm aus. Die Wagenknochen treten so richtig raus. Ach, was mach ich jetzt? Ach, ich staubm, Mensch. Alu umbringen Das Geräusch dabei ist super Indie-Style Steine Milligan dahin Jo, Wiesel, er führt, ey Ja, da kommt hier die Schlangenzunge raus, ey Ja, ist so Go-Hanger Ich wollte es einfach mal gucken, wie es so ist Wie sie das anfangen Ja, mit nem Bogen Zu treffen Der Wiesel wird seine gerechte Strafe noch nicht Exekution Ja, Exekution Ah, so n Scheiß Ah, die sind gar n Scheiß Wenn Wiesel Granaten in der Hand hat, hab ich nie Angst Ah, shit Ha, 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 ha Ha, ha, ha Ha, ha, ha Nicht gerade das beste Beispiel Ja, echt der Vorführeffekt, weißt du das Manchmal hast du halt Pech Ne, das Feuer ist entfacht einfach neu Ha, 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 ha Als du's gesagt hast, hat die Dianaten schon abgebrochen Ja Also wir machen das jetzt ganz langweilig Ha, ha, ha Ha, ha Ha, ha Oh nein Oh nein Mach das, ey, wie sie sich aufregen Nein Ooooooh Herrlich Ey, guck dir diesen Strich an, der da hinten ist, ich fass es nicht Ha, ha, ha Ha, ha, ha Reset, until morning War wohl nix Ah, Bahnschuss Ah, war nix Für die Ferien Zeit für einen Booster-Shot Alles für die Fans Was hab ich denn hier so Hm Hm Wo ist Nico? Das ist gut Ah Pack deine Uzi aus Was soll das? Wieso geht das eigentlich nur auf mich? Habt ihr das mal gemerkt? Du kannst dich noch bewegen, während du ballerst Das nächste Mal Beim nächsten Mal Beim nächsten Mal Hola Ohhhhh Jetzt geht's mal die Rache von Kerstin Schön überm Boden geschlittert Time for a Booster-Shot All about trying Geschlittert Geschlittert, ey Ein richtiges Emre-Wort ist das eigentlich Nein, nicht dahin Schnelli Geschlittert Weiß Kelly Kelly Muss Emre eigentlich hier nochmal mitspielen Stimmt, ey Skyrim Skyrim spielen Ja Ach ey Was machst du da? Sprichst du mich jetzt selbst in die Luft? Ja Du bist mutig Ich sprenge mich mit den Baseballschlägern selber in die Luft Ich bin so mutig Sehr mutig Ob das gut geht? Nein Da heißt es ein Führer Ja Schlangenzunge Oh, ich bin Überlegierte Schlangenzunge Stefan ist bei Mario Party Stefan ist bei Mario Party Das ist hier alles Oh, schön gemacht Oh, schön gemacht Wenn's klar Der aber wohl Apollo stirbt Ich bin nicht Werbele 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 Unde Ich bin ein Neuer Moritz Video Ich mach jetzt okay So geht weiter Wie, was ist denn die ganze Zeit gemacht? Du musst das einfach nur rum Nein, nein Ich hab Dings gespielt, ich hab Dings gespielt, ich hab Dings gespielt, ich hab Dings gespielt, ich hab Dings gespielt. O farme Ich hab Dings gespielt, ich hab Dings gespielt Das mach mal weg Ich hab Dings gespielt Mein500 need Das Album Ja Boah Boah! Boah! Fünf Ungenuss, ey Ungenuss Und Wiesel Wenn die Stahlne noch einmal sehen, ihr Pisser Das reißt sich im Kopf an Oh, lass den Furcht, lass den Furcht so da Der reißt hier auseinander Öh, Luft an Brennerstag, Brennerstag Wir Brennerstag Boah, Kassadin, ich esse dich Boah Damit treff ich nicht Rift, walk away Ich werde dich mit Napal eindenken Hast du deine Lieblings-Lolchamps genommen, Wiesel? Das heißt Lieblings, meine Ja, die haben wir gespielt haben Ja, die haben wir gespielt haben Okay, pass auf, Trundle, Kassadin Oriana Soweit richtig ist? Zwei Stimmen davon, einer nicht Oriana nicht, okay Werdes fast nicht getrunken Ja, aber dann kam die Flamme Hat dann Köpper gemacht ins Wasser Karpile abspielt Ey das Wort, Skyrim Du musst das Video nennen Äh, Worms mit den Haudegen Plus Sidekick Moritz plus Karpile update Skyrim Plus Stefan plus Wiesel Ja, hab ich doch genannt Moritz und die Sidekicks, hab ich gesagt So, warum bist du auch ein Sidekick? Naja, natürlich bin ich nur ein Sidekick Aber weißt du, es gibt, es gibt Es gibt einen König und es gibt Idioten Und ich bin der König der Idioten Was soll das denn heißen? Ich mach doch nur Spaß! Wir verstehen aber keinen Spaß, hast du das eigentlich noch nie Hast du das nie bewusst gewesen? Ich hasse dich ohnehin! Has the jury reached the verdict? All rise! Ich seh's schon kommen, das wird ein Kampf zwischen Haze Und Hendrik Alles offen, ja Hey, schlank, du, sei ruhig! Hey, Mule-Dien! Bitte bürmern unten in echt! Pass auf! Weißt du, darauf mach ich erstmal nen Schnitt bevor Haze seine Sache hatte Nein, nicht lassen, oder? Danach mach ich nen Schnitt Jetzt! Hey, ich glück gar nix mehr! Wo ist denn jetzt? Wo ist denn jetzt? Ich glaub du hast auf deinen eigenen Mann Was macht er, wie telefoniert er so lange? Boah! Oh, Trundle! Boah! Tanz auf den Flammen! Boah! Und wieder zurück! Und wieder! Boah! Boah! Schön getanzt, ey! Das war's dann mit Wiesel!